das Wetter der Woche und ich sage diesmal, das Bier entscheidet. Leistung muss sich wieder lohnen, sagt die SPD. FDP, Prost. Westerwelle wettert gegen den Leistungsabfall und gegen die Faulheit. Der Slogan hat natürlich so ein Bart unter uns gesagt. Ich dachte zuerst, Ludwig Erhard ist der Erfinder von diesem Leistung muss sich wieder lohnen. In Wirklichkeit war es natürlich Jesus. Finden Sie nicht auch, dass wir irgendwie alle im Dreck stecken? Um nicht zu sagen in der Scheiße? Deshalb sind ja auch jetzt Wahlen, damit alles besser wird. Mehr Leistung im Verkehr, mehr Leistung beim Zahnersatz, mehr Leistung in der Schule, im Büro, im Haus, im Garten, am Fließband, bei der Rente, bei den Frauen, mehr Leistung bei den Männern, von den Kindern, von den Ausländern, von den Rheinländern, von den Inländern, mehr Leistung bei den Milchkühen, mehr Milch in der Kuh, mehr Pflegeleistung, mehr Sozialleistung, mehr Kindergeldleistung, mehr Rentenleistung und natürlich, wenn es soweit ist, mehr Sterbegeldleistung. Das gilt allerdings nur für Menschen, die in ihrem Leben auch eine Arbeitsleistung gebracht haben. Deswegen brauchen wir eben auch mehr Leistungsträger. Wenn eine Partei, weil wir bei den Wahlen sind, nichts mehr leistet, dann brechen ja die Leistungsträger weg. Dann kann sich die FDP vielleicht durch Leihstimmen retten, die von Leiharbeitern, die dann im Leihwagen vorgefahren kommen, aber das wär's dann. Und die dann den sogenannten Dumpinglohn kassieren, falls Sie von dem schon mal gehört haben. Dumpinglöhne sind für alle, die in der Gesellschaft nicht genügend leisten. So, Klofrauen, Friseure, Krankenschwestern, Pflegerinnen, Kindergärtnerinnen, Verkäuferinnen, auf gut Deutsch gesagt, die Scheißhausputzer, die dann den Dreck, den andere machen, wieder wegputzen. Ich sag ja, das Bier entscheidet. So viel Spaß muss sein, ganz im Ernst.